Bro, was ist das für ein Haufen? Also hallo, das ist doch super. Benjamin Blümchen! Benjamin Blümchen! Der Maelo, der Elia und ich, wir spielen jetzt ein, wie kann man dem sagen, ein Try-Hard Scribble Battle. Weil wir sind nur zu dritt, das heißt, es wechselt viel nicht und wir spielen um 30 Stutz insgesamt. 30 Stutz, Digga, holy shit. Wird mir gerade reich. Chat, was sagt ihr? Wer von uns drei ist der Scribble Baba? Wer wird gewinnen? Ja, du fragst da so deinem Chat, oder? Ja. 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 Aber ja, ich wundere, was der Chat jetzt sagt. Adi, Adi. Ja. Was, Elia? Was, Elia? Elia, los, Ja, Adi, Elia, los. Adi, Adi, der Elia, ich nicht. Merci Joel, grüß geh raus. Jetzt ist die Pressure Prima, aber auch on, Elia. Digga, Mann. Jetzt ist die Pressure on, holy shit. Ich würde sagen, wir legen los. Es geht um 30 Stutz. Scribble Tryhards sind ready. Let's go. Ready. So, und jetzt, Jetzt, jetzt bin ich in let's der Zone. Ich bin in der Zone. Ich bin fast schon ein bisschen gehypt. Elia, Ich Elia, zeichne, ich choosing zeichne, ich word. zeichne. Okay. Oh nee, Mann. Oh nee. Oh. Nein. Oh, Digga, warte. Hey. Nein, nein, nein. Ich will. Nein! Hey, also komm jetzt, das Hallo? passt doch. Oh shit. Hä, Hä? das ist blöd. Nein, warte, jetzt, warte. Jetzt. Das da hier. A mountain? Nee. Ist es ein Sand Dune? Was ist das für eine Farbe? Ist es orange oder ist es grün? Ja, das Obadi. Nein, ich schwör, ich seh's nicht. Das Bro. ist orange. Wenn Nein, du's nicht was? siehst, wenn du's Was ist siehst, orange? dann es- Das ist orange. Ich find's nicht raus, fuck. Ich hab das geschrieben als Erstes! Ich hab geschrieben Pyramid! Ja, Pyramid. Nein! Alter. Mann! Ich bin schon Letzter. Ah. Oh, was ist. Oh nein, das ist schon wieder viel zu lang. Das ist zum Kotzen, Digga. Da sieht man gar nichts. Was ist das? Aha! Bro. Nein! Oh! Ich bin lost. Hä? Also, Was muss man? Aha! Ich hab's ja Oh geschrieben, mein vor dir. Oh mein Gott, bin ich lost. So, Aber ja. du kannst wirklich Rechtschreibung, das ist das Passwort. Nein, warte kurz. So groß geschrieben. Warte kurz, ich muss kurz. So, jetzt ist es ein bisschen grösser alles, jetzt seht ihr alles ein bisschen besser. Okay, Mann. So. Scheiße, kein Bock mehr. Das höre ich gern, das höre ich gern. Funzel. Nein. Bro, das ist gut gezeichnet. Chat, Chat, das ist so gut gezeichnet, da kann ich dir gar nichts sagen. Bro. Ah! Ah! Hey! Ich bin so schlecht! Nein! Das ist doch du, Mann. Ich bin mit Abstand Letzter. Mann. Das ist scheiße, warte mal. Okay. Oh, hä? Ah, okay. Und jetzt hätte ich gern das da Oh, hier. Scheiße! Ah, aha, warte, ich weiß es, ich weiß es, ich weiß es. Nein! Aha. Gott! Oh mein Gott, das gibt's doch Ich bin lost. Nein, ich bin lost. Ich bin so lost. Ich schaue auf den Chat, ich hab keinen Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr auf den Scheiß. Ist es eine Kreuzung? Ist es ein Abzweiger? Schau jetzt, Adi, du gehst so, Ja, so, und dann so, gehst du rechts. Ah ja. Ja, dann gehst du rechts, ja. Ich bin, glaub ich, schlecht im Englisch. Digga, Das ist auf Deutsch, dann gehst du einfach bist auf Deutsch. auf rechts. Auf Du gehst so, so. Rechts. Also ganz ehrlich. Ist das Spiel auf Deutsch? Bin ich lost? Ja. Ja, logisch. Oh mein Gott, ich schreibe ja schon die ganze Zeit englische Wörter. Mir ist jetzt. Nein, du hast vorher auch schon Deutsch. Eiffelturm hast du auf Deutsch geschrieben. Ja, aber ich habe gemeint, das ist einfach, weil es Eiffelturm heisst überall. Okay, jetzt geht. Ja, Mann, Bro. Jetzt geht's los. Nein, jetzt geht's wirklich los. Bro, Chat, ich bin so lost, Mann. Aha. Was ist Ja. das? Das ist doch. Das stimmt doch, was ich geschrieben habe. Leute, das stimmt. Mann. Ey, nee, das kann's nicht sein. Was ist das? Nee, warte, Scheiße zeichnen, Mann. Ist das etwas Bestimmtes? Oder ist. Ja, das ist ein Nomen, das ist ein Nomen. Ah. Yes! Was? Was? Ja, Alter! Oh mein Gott, bin Hä? ich am Sweaten. Hä, Nein, was? du musst einfach anders überlegen. Du musst einfach anders überlegen. Das ist nicht schön gezeichnet, ich muss sagen. Cutten. Das ist nicht schön gezeichnet, das ist nicht schön gezeichnet. So lost, Mann. Holy shit. Ah, nein! Oh mein Gott. Nur 200 Punkte für mich. Oha, abgeholt. Das regt auf, wirklich. Das ist so schwer zum Zeichnen gerade. Was ist das? Nein, es kommt erst, es kommt erst. Was ist das? Was Das, was ich macht meine. Bro, was ist das und was ist das da? Ah! Ja, Elia, du! Ich hab schon vorher gedacht, dass es das ist. Gell? Ist aber Ja. wild gezeichnet, oder? Das ist schon sehr detailliert, finde ich. Wieso hat der Maelo mehr Punkte als ich? Das geht ja mal gar nicht. Was ist das, Digga? Was schon mir? Das ist doch. Bro, was ist das für ein Haufen? Also hallo, das ist doch super. Benjamin Blümchen! Benjamin Blümchen! Chat, es ist kein Wunderschön. Elefant. Ameisenbär. Bro, Das ist wunderschön, wirklich. Also das Ameisenbär ist ganz ehrlich. Das ist so ein langes Wort. Da sehe ich safe schon 10 Rechtschreibfehler. Oh Also nee. jetzt seht ihr den das Schönste auf der Welt. Oh mein Gott, Also das wisst ihr ja, was es ist, oder? Ja, also es ist ganz hässlich. Aha, Ja, und jetzt. Hä? Was? Wait, wait. Ah, warte, wait, warte, wait. warte, warte. Hä? Okay. Boah, was macht der? Ah! Aha! Oh, wie heißen die? Nein! Mann. Ich weiß nicht, wie die Typen heißen. Ich keine Ahnung, wie die heißen. Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Ist es Mo, du weißt doch, was das hier ist, oder? Aber pff, Bro. Ich weiß das erste Wort, ich weiß das erste Wort. Aber Ja, genau, aber wie nennt man das jetzt noch? Ah, komm, gönn! Verkehrskontrolle! Das ist ein Verkehrskon... Das ist einer, der den Verkehr leitet. Nein, der hat rauswinken, das ist Ja, da geht's zum Kotzen, Mann. Let's go. Wieso sind die Wörter so lang? Das ist nicht lang, what the fuck. Das ist aber nice zeichnen, Bro. Du hast ein cooles Händchen zum Zeichnen. Yeah! Ah, wie, Alter? Ja! Oberweite! So. Ach so. Ja, klar. So, da komme ich näher. Ja, klar. Also, Doch, da komm ich ich näher. Was ist das? Ja gut, auch der Rucksack, das sehen wir noch. Ja. Ja, ganz ehrlich. Na, Digga. Ich weiß auch nicht, wo. Etwas Kurzes. Oh Nee, die nein! können es noch nicht wissen. Nee. Ah! Hey! Aber das ist geil gezeichnet gewesen, da bekomme ich gerade 130 Punkte. Let's go. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. Oh. Oh, hä? Was ist denn da? Oh. Oh, das ist gar kein Fuß. Das ist ein Fußpilz! Oh, nein, wie sagt mit dem? Ich Wie sagt mit dem? weiss Wie sagt mit dem? Wie sagt mit dem? Nein! Das ist doch ein Gückel. Wie sagt man mit einem Gückel? Wie schreibt man das? Nein, nicht so klein. Mittelgroß. Bro, jetzt habe ich mich verwirrt. Ne, nicht so klein, einfach so, wie ich es gezeichnet habe. Ah, hast du es doch noch. Ja, kein Bock mehr fürs Spiel. Ja, es ist schon Runde 4 von 5. Aber ich habe auch eine Runde nicht mehr gespielt. Nein, ich muss Milo noch holen. Komm, let's go. Nee, warte schnell. Fluchtpunkt. Wenn das gesehen wäre, dann. Was ist das? Du bist so lost. Ah. Yes. Ah, Yes. Voilà. Da bin ich grad ja, aber schnell das ist zu gesehen. knapp gewesen, wirklich. Ja. Voilà, voilà, voilà. Nice, nice, nice. Das sind zwei Wörter. Das sind jetzt zwei Wörter, die ihr müsst kombinieren. Das wird schwer. Also machst du es jetzt so, oder? Ja, wie? ja. Was ist das? Oha. Aha, okay. Ja. Was könnte das sein? Und es ist so schwierig zum Zeichnen. Mann. Ah, fuck, ist Mann. das? Ah, ich hab gekotzt. Warte, Was passiert da rechts? Was wird da gemacht? Was wird da rechts gemacht? Ah! Jetzt erkläre ich denke, was Ich weiß es ist das? Aber Digga, Scheisse. wie willst du das zeichnen, Mann? Real Talk. Ich wäre jetzt auch mehr auf etwas anderes gegangen, aber das sage ich erst mal. Der Teller ist ein bisschen abverheizt. Ja. Gehirnwäsche. Ja, okay, Oh, moin. shit. Jetzt ist hure knapp, der Lias vor. Mann. Es ist schon Round 5 von 5. Oh, jetzt geht's los. Kann ich das noch holen, wenn ich jetzt alle beide Wörter voll Wahrscheinlich snitch? schon. Okay. Let's go. Wir drehen das noch. Hä? Mann, ich will gelb, hallo. Nein. Nein. Ja! Nein! Alter, ich hab so Finnisch falsch geschrieben. Ich hab so Finnisch falsch geschrieben. Ganze Zeit falsch geschrieben. Ich bin so ein loster Dude, Mann. Kann ich eigentlich mal einen noch holen, komm. Ja, ich kann, ah, fuck, Mann. Gönn, Es ist zwischen gönn, euch gönn, zwei. gönn. Ich bin 10 Stutz armer. Ja, fuck, man. Oh Nice. mein Wie schnell hast du das können Nice, schreiben? nice, Wie schnell hast du nice. das können schreiben, Digga? Okay. Wieso sind die so Alter. schnell? Das ist nicht schlecht gewesen. Alter, jetzt, also jetzt bin ich. Okay, jetzt, Jetzt im Schmidt, jetzt, kann ich noch holen. jetzt, Oh. Leute, jetzt geht's los. Jetzt mit der Tryharden. Ah! Ah! Oh, der Elia ist, glaub, der Elia ist. Scheiße. Mo, er kann mich, glaube ich, immer noch holen. Er kann Nein, mich noch wahrscheinlich nicht. Wie? Nee, jetzt Wie? geht's nicht mehr. Ich bin der Letzte. Ja, nein, ich kann nicht mehr. Fuck, Mann, Alter! Oh. Oh. Ja, nice. Ich freue mich auf Da bin ich 10 Stutz ärmer. Ja, das ist zum Nein, Kotzen, ja. Digga. 20 Stutz. Scheiße. Holy Mo, shit. das Chat, überweist mir. Chat, es tut mir leid, Mann. Es tut mir leid, dass ich euch so Ah. enttäuscht habe. Ja, es ist einfach, Ja, ich habe am Anfang, Leute, ich habe am Anfang ohne Scheiß eine Runde auf Englisch gespielt. Das ist jetzt meine Ausrede. Chat hat nicht believed. Chat hat wirklich nicht believed, ne. Ja, lueg, der Chat, Mann, die sind eh alle zum Kotzen, die, die da drin sind. Auf Twitch müssen wir auch mal Pummelparty spielen, das wäre auch witzig.